In dieser Folge nehmen wir dich mit zu einem, wie könnte es anders sein, ein Kloster, aber dieses Mal ein spezielles, ein Höhlenkloster. Fahren weiter nach Tiflis, wo wir uns verabschieden von Pedes Eltern und stürzen uns ins Abenteuer Kaukasus. Ich bin die Rebecca. Und ich bin Patrick. Wir lieben das Abenteuer, Begegnungen und die Natur. Egal in welche Richtung. Wir nehmen dich mit zu den schönsten Orten der Welt. Wir sind zurück in Georgien und genießen die Landschaft. Die Übernachtungsplätze sind immer wieder ein Traum. Und dieses Mal haben wir sogar eine Aussicht auf ein Kloster. In dem Höhlenkloster Vadizia lebten 500 Mönche und diente zwischendurch als Festung für 5000 Menschen. Es hat etliche Gänge, Höhlen, die durch unterschiedlich breite Treppen verbunden sind. Es soll sogar eine Kanalisation für Frischwasser und Abwasser gegeben haben. Die Abendstimmung genießen wir mit einem schönen großen Lagerfeuer. Auf dem Weg zum Westufer des Balavani-Sees haben wir 2 junge Passagiere aufgeladen, die einfach Freude hatten beim Mitfahren im Sauren, bis ihr Vater uns entgegenkam. Da stiegen sie aus und stiegen beim Vater wieder ein und fuhren zurück. Morgens werden wir von einem Vogel geweckt, der auf unserem Fenster turnt.
frühstücken draußen, gehen kajaken, versuchen zu fischen, aber ohne Erfolg. Wir machen eine Wanderung und genießen die Ruhe. Obwohl ganz ruhig ist es nicht, es hat eine riesige Kuhherde. Am nächsten Morgen will uns unbedingt ein Fischer einige Fische schenken. Der hat sicher nur Erbarmen, weil er gesehen hatte, dass wir keine Fische gestern gefangen haben. Bevor wir uns von meinen Eltern verabschieden, genießen wir den letzten gemeinsamen Abend bei der Chavari-Kirche. Und essen den geschenkten Fisch. Die Georgische Heerstraße ist ein historischer Name einer Fernstraße im Kaukasus. Diese Strecke gibt es schon seit dem 1. Jahrhundert. Klar, nicht so breit und ausgebaut, aber sie wurde von Soldaten und Händlern benutzt. Unser Ziel ist Stephansminda, ein kleines Dorf nicht weit entfernt von der Grenze zu Russland. Die alte Straße hoch zur Brigitti-Kirche ist schmal.
Glücklicherweise stecken wir noch nicht fest, als uns jemand erklärt, dass es eine neue Straße gibt. Die neue Straße ist zwar erst ein Jahr alt, aber rutscht an vielen Stellen schon ab. Die Aussicht auf den Kaspegi ist wunderbar. Wir wollen, nachdem wir den 1. August gefeiert haben, hoch zum Kaspegi. Mit vollgepackten Rucksäcken laufen wir los. Es regnet, die Rucksäcke sind schwer, da wir Zelt, Essen und die nötige Ausrüstung für den Gletscher mit dabei haben. Wir merken ganz schön die Höhe. Der Gletscher bis zum Basecamp wird nicht richtig ernst genommen. Die Träger laufen in Turnschuhen und mit ihren Pferden hoch und runter. Und bevor wir die Hütte erreichen, beginnt es noch einmal zu regnen. Flotschnass erreichen wir die Hütte und entscheiden uns für eine Übernachtung drinnen. Herrliche Abendstimmung, sogar die Wolken verschwinden. Doch heute ist nur Akklimatisationstour angesagt. Wir fühlen uns ganz gut. Um 1 Uhr stehen wir auf und machen uns bereit. Bei sternenklarem Himmel laufen wir los. Zum Glück haben wir am Vortag den Weg mit dem GPS aufgezeichnet. In der Dunkelheit ist es gar nicht so einfach, den Weg zu finden. Viele Gruppen irren umher und als der Nebel hochzieht, wird es nicht einfacher. Bei 4100 Meter ziehen wir unsere Steigeisen an und kämpfen uns durch den Nebel und durch den Schnee vom Wind aufgewirbelt. 100 Höhenmeter vor dem Gipfel wird es steiler und die Spuren der Zweiergruppe, die vor uns läuft, erkennen wir schon fast nicht mehr. Wie ist der Gletscher unter dem verwinderten Schnee? Wie steil ist der Hang? Wir kennen das Gelände nicht. Wir machen ein Foto von dem höchsten Punkt, auf dem wir jemals waren. Mit weißem Hintergrund. Und machen uns auf den Rückweg mit den anderen Gruppen. Vor allem, wenn man weiss, wie es drinnen aussieht. Nachdem wir uns in der Hütte aufgewärmt haben, machen wir uns auf den Weg zum Sauren. Pede hat einen treuen Begleiter gefunden. Die Vorfreude steigt auf unser gemütliches Sauerbett, ohne Mäusegeknabbergeräusch. Ausgeruht verabschieden wir uns vom Kaukasusgebirge und fahren die Heerstraße zurück. Noch was zum Wetter im Kaukasus. Der Hüttenwart meint, das weiß nur Gott. Wetter-Apps hatten bei uns immer eine falsche Wetterprognose.
schon in der nächsten Folge wird es uns zurück ins Gebirge ziehen, was Pede und auch unseren Saurer richtig fordern wird. Tschüss und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao!